In Stuttgart gehen mehrere hundert Menschen gegen das Dieselfahrverbot in der Stadt auf die Straße. Einige von ihnen tragen gelbe Westen, wie die Protestbewegung in Frankreich. Weil es ist nicht gerechtfertigt, dass wir Bürger am Ende das ausbaden müssen, was Regierung und Autoindustrie natürlich verursacht haben. Und jetzt ist er auf einmal, darf hier nicht mehr fahren, zumindest nicht nach Stuttgart rein. Und das ist eine Sauerei, ganz einfach. Stuttgart hat als erste deutsche Stadt zum 1. Januar eine Dieselfahrverbotszone eingeführt.